Ja, ewig lange. Schuster, bleib bei den Leisten, hau raus! Das ist meine Maschine, das ist meine Maschine. Aber ich vertritt bloß die Frau, weil ich hab noch meine Beste. Ja, ja. Du musst fotografieren, weil die ist zu schön. Ja, also zum Beispiel in einen Blumentopf rein oder in irgendeine Schale oder einen Korb, also die hängen sich da nicht. Das sind auch Winterfeste. Hirschladen. Ja, ja, haben Sie mich ganz im. Ja, das Infrarot, den haben wir schon länger und den haben wir. Magst den dure? Schau gscheit hin, wo du hin musst. Da wird die Katrin ist ein wenig lang. Der wird noch wissen, dass wir da So. Nein. Das haben wir schon gesehen, dass das kannst. Nein. 36. Nein. Ja, genau. So, für die nächste halbe Stunde, ich schlage alle Bälle so. 30, so wir können unsere Ball kommen. Deutsch ist die besser. So mit einem hohen Kick, du kannst schön unter den Ball kommen und der Ball kommt in die Luft. Ganz einfach. Kein Problem. Kein Problem, ich sehe Ball in der Luft. Oh, das ist Profi. Hey, der Mike. Noch einmal, oder? Oder gibt's unter der Woche, rufst du an? Ich hab bloß zwei. Du, Toni, wenn die Gäste einen Kaffee verlangen, dann müssen sie ihn auch bringen. Nicht so, dass alle sagen, es gibt nichts. Probier, auf geht's. Ein Prosit der Gemütlichkeit. Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Eins, zwei, drei, super! Prima. Alles sauber, gell? Die haben wir schon gekauft, der neue. Ja. Ja. Weh do. Ja, ich weiß, so viel drinnen. Ich weiß, so viel drinnen, ja. Kommt einmal schnupfen. Er mag schnupfen. Du magst schnupfen? Ja, ja. Bisschen mehr. Ja? Ja, der Schnupfen da. Jetzt schnupf ich einmal, gell? Ich mag ja auch mal schnupfen. Herbert schnupft. Bamberger schnupft. Sag's einmal, wie's genau geht. Ja. Das ist alles handgemacht. Ja, handgemacht, das ist gut. Der ist ein Schnitzer. Ja, ne? Das kostet also mal 700 Mark. 300. 300 Mark. Aber die hat einen Wert weit über 1000. Ja. Da hab ich die Stunde 3 Mark hab ich da. Um 300, wenn ich's verkauf, hab ich die Stunde 3 Mark. Achtung, Achtung! Sauber. Sauber. Unter Musiker braucht's das nicht, gell? Du musst aber schnupfen. Ja, nicht so machen. Musst aber schnupfen. Ja, nein. Merkst du das? Ist schon drinnen. Und das da? Ah, da ist Munition drin. Munitionskammer ist das. Die hat die Jungs vom Bad gemacht. Geht da drauf. Drauf und so. Du musst erst den Löffel rausnehmen da. So, dann die Schublade aufmachen. Jetzt die zwei Löcher da anfüllen. Die schnupft aber. Kannst ein bisschen verteilen, ja. Nein, jetzt muss er drauf. Ja, geht schon. Ist genug drinnen. Zumachen, Löffel wieder rein. So, und jetzt da niederdrücken, da mit der Hand, da niederdrücken, bis da einrostet. Nein, nein, Entschuldigung, ist nicht. Ja, ja, genau, bis einrostet. So, jetzt da die Nase drüber halten und dann da drauf drücken. Brille runter tun. Nein, du brauchst kein Tempo nicht, du brauchst nichts da. Die macht alles die Maschine. Brille runter, wenn's geht. Die Nase ungefähr einen halben Zentimeter da drüber. Immer weiter vor. So, ja, und jetzt dann da drauf drücken. So, jetzt schau dich an. Jetzt musst du die Nase hinhalten da. Nein, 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 nicht so. Nase hinhalten. Halt die Nase hin. Da, da hinhalten. Genau, da die Nase. So, jetzt geht's. Jetzt drückst du sauber. Bravo, so, hin und her. Schau in den Spiegel hin, ob du sauber bist. Ja, siehst du. Geht so. Geht so. Nase hin, die Nase da hin. Schau in den Spiegel rein. Schau in den Spiegel rein. Sauber. Ganz sauber. Sauber, Bursche. Dann da drauf drücken da. So, ja, genau. Merkst du das? Jetzt die Nase da hin. Ja, die Nase da hin. Schau in den Spiegel rein, ob du sauber bist. Gut. Los geht's! Ach, Bubilein, bitte noch einmal. Bubi, Bubi, noch einmal, es war so wunderschön. Bubi, Bubi, noch einmal, es war so wunderschön. Bubi, Bubi, noch einmal, es wird ja nicht zu spät. Ach, Bubilein, bitte noch einmal. Es war ja so wunderschön. Es war so wunderschön. Es wird ja nicht geschehen. Es war so wunderschön. Ja, nein. Ach, Bubi, könntest du bitte noch einmal, sei doch bitte noch einmal nett zu mir und mach es wieder so wunderschön. Jetzt kommt's ja, mein Schatzi. Schau her! Was tust denn du? Was tust denn du? Sila, schau mal da nauf. Schau, Sila. Möchtest du mal fotografieren? Ja, Sila, Sila. Jetzt da. Oh. Oh, wow. Oh. Oh.